Hallöchen, mein Name ist Miri, willkommen in unserer WG. In meiner Freizeit sind wir eigentlich recht viel da. Sonst arbeite ich momentan für ein Kreditkarteninstitut in der Betrugsabteilung. Unsere Wohnung befindet sich in Pfäffikon, Schweiz. Was mir an Pfäffikon besonders gut gefällt, ist eben, also Pfäffikon ist relativ zentral gelegen. Man kommt überall wirklich schnell, kommst überall an, du bist schnell in Zürich, du bist schnell sonst woanders. Was ich natürlich auch mega wichtig finde, ist, dass wir halt rundherum doch noch viel Natur haben. Und wir haben den See und ich bin halt schon seit eh und je See bezogen. Von dem her kommt für mich ein Ort, wo es keinen See hat, nicht in Frage. Wir wohnen hier in einer 4,5-Zimmer-Wohnung. Die Wohnung selber ist knapp um die knapp 100 Quadratmeter. Wir haben zwei Balkone, also sprich ein Balkon und ein Gartensitzplatz. Die Wohnung kostet 2100 Stutz. Ich führe euch am besten gerade mal schon in den ersten Raum rein. Da haben wir wirklich alles drin, was man an Kleidern und an Schuhen hat und damit wir nichts mehr in den Zimmern haben. So ein bisschen das Kernstück von diesem Kleiderschrank ist natürlich als Frau unser Schuhbereich. Und der ist uns auch sehr wichtig gewesen, dass das Zeug ein bisschen aufgeräumt ist. Hier haben wir einfach noch, wie man sieht, ein paar Bilder, da, die ich gemacht habe. Wenn man nicht weiss, wo man die anhängt, dann am besten durch in ein Einkleidezimmer. Und da ist noch der Rest von unserem Sofa, weil es leider in der Stube nicht so viel Platz gehabt hat. Dann haben wir es halt als Hocker benutzt. Das Herzstück der Wohnung, würde ich mal meinen, ist schon die Stube. Also der Bereich hier. Wir haben da wirklich einfach angefangen, irgendwann alles so Schildchen zusammensammeln oder geschenkt bekommen und irgendwie sind das alles so ein bisschen Sprüche, die zu uns passen, und wir haben einfach gefunden, es sieht noch cool aus, wenn da so ein bisschen es lebt hinter mir. Also was ich auch noch mega schätze, ist, dass ich hier wohne mit meiner besten Freundin und Mitbewohnerin. Wir haben zum guten Glück einen relativ ähnlichen Geschmack und haben eigentlich nie wollen, dass die Wohnung so zusammengewürfelt aussieht, wie so in einer WG meistens das der Fall ist. Zum Beispiel sind wir eigentlich noch mega gerne selber ein bisschen am Basteln und den Tisch, den ich hier drauf hocke, den haben wir selber gemacht. Das ist so ein bisschen der Bereich, den wir eigentlich im Sommer hauptsächlich brauchen. Ja, da verbringen wir wirklich eigentlich ziemlich viel Zeit. Grillieren, trinken, Party oder einfach nur gemütlich ein bisschen rumhocken. Ja, und das ist so ein bisschen die Küche. Was eigentlich an dieser Küche noch geil ist, ist, dass sie halt sehr offen ist. Das heisst, wenn du Leute daheim hast, hast du gleich irgendwie noch alles im Überblick. Was natürlich noch wichtig ist in einem Frauenpartyhaushalt, ist, dass immer reichlich Alkohol vorhanden ist. Unsere Kollegen und Familie und alles zusammen kommen, glaub ich, recht gerne hier hin, weil es halt mit uns einfach meistens, glaub ich, schon immer ziemlich lustig ist. Wir quatschen viel, wir hängen viel da, man kann mit uns auch gut eins saufen und einen lustigen Abend verbringen. Also ich glaube, so, sie kommen schon gerne hier hin, weil es halt wirklich einfach so ein bisschen familiär und gemütlich ist. Im hinteren Bereich sind dann eigentlich so die Schlafgemache. Da ist der Franchi ihr Schlafzimmer. Das ist mein Zimmer. Das Zimmer ist relativ dunkel, aber es ist mein Lieblingsrückzugsort. Ja, also ich denke, wir werden sicher noch ein paar Jahre da drin verbringen. Wir sind beide immer noch Single und beide immer noch völlig im Partymodus. Das heisst, so sesshaft werden und Kinder und Familie gründen ist momentan noch kein Thema. Wir haben zwei Katzen, wir leben eigentlich wirklich gut da und ich glaube, wir werden noch so lange da drin leben, bis wir uns wirklich gegenseitig nicht mehr schmücken können.